Herzlich willkommen zu einer brandneuen Folge 7 Days to Die mit eurem Manolo, immer noch mit dabei ist der Spanky, hoi Spanky. Hallo. Der Saramu. Hallo. Und der Bibi, hi Bibi. Gruß. Wir haben ja gesagt, der Bibi und ich gehen, das ist ja Straße, gehen jetzt mal raus. Nee, tschüss. Geht wieder. Hey. Spanky. Hey! So, okay. Tschüss, Spanky. Also. Darum. Westen, Osten. Wären weitere Jungs. Oh, Fleisch! Ja, weiß nicht, gehen wir jetzt die Richtung da? Darum. Oh, Westen, das ist ruhig. Okay, dann geht Bibi und ich Richtung. Haben wir Westen. Möckel, oder? Ja. Den haben wir ja. Nice. Am besten tue ich ihn looten, wo ich das Messerli habe. Ja, aber dann schmeiß ich das Fleisch noch schnell in die Hütte, oder? Ja, Bevor wir immer los sind. Ja. Also, wir gehen Richtung Westen. Hä? Mhm. Ja. Und mal gucken, wo die Straße herführt. Da. Vorher brauche ich aber noch ein bisschen Holz im Fall, Am bevor liebsten wir gleich in der können. Stadt. Und mal schauen. Ja, was ist angeschrieben? Las Vegas 308. Oh, da müssen wir noch laufen. Da. Los Angeles. Ach du mir. Dann gehst du wieder auf Phoenix, das ist näher. Ja, aber das ist ja nichts los, das ist nur heiß. Ja, okay. Da ist Wüste. Ah, warte. Ah, schon gewusst, hat schon jemand gelootet. Ja, wie schon gekommen, da durch. So, komm. Nein, ich laufe mal ein bisschen rechts neben der Straße. Ah, warte, jetzt tu ich nur den Bibi tracken. Oh, Achtung. So. Ich habe jetzt gerade das Spanky. Schlagen wir denn die? Oh. Ja, nur 4 Schuss. Aha. Oh, Stein. Oh shit, siehst du den Pack da hinten nicht? Wir gehen mit dem Welcher? Neben schiessen, da. Der Wo Kopf liegt's? ging so am Wackeln, das ist Wahnsinn. Ich sehe einfach nur zwei Berge. Links und rechts von der Straße. Jetzt. Das ist der Grafikbug. Wo ist der da? Wenn du aus dem Haus Aha, gehst. Oh, da kommt ja noch einer. Ja. Wenn ich da Wow. Ich hab die ihn Richtung gesaugt. schaue, links und rechts, die Nein, Hütten, die sind neben dir geschossen. Ich hab ihn durchsichtig für mich. geknockt. Nö, sehe ich Jetzt nicht. ist gut. Ah, du musst heute ein bisschen Holz haben. Nummer 6 Euro hat er gegeben. Hm, immerhin. Hauptsache hat etwas gegeben. Ja, das ist das andere. Da jetzt noch schnell das Fleisch. Wo Abladen, ist das hä? Zombie? Jetzt kann ich auch noch ein Wolfswartfilet machen. Du musst rufen, Baum fällt, nicht einfach eben Wo bist du, Jonas Arme? Oh ja, stimmt. Timber. Das Holz. Wie heisst es aber? Ja, das Fleisch kann Das ist nicht auf Deutsch. verbuddeln. Ich hoffe, ich finde noch ein paar Birdnestli. Ich muss Pfeile haben. Und je nachdem, auf was wir dann treffen, wäre ich dann unter Umständen noch froh. Ich sehe nichts. Wie ist noch bei mir? Ja. Also mehr oder weniger, nein, ich sehe dich nicht mehr. Ah, bin weitergelaufen. Das ist Ja, wirklich komm. toll. Nein, ich sehe dich, ja, jetzt sehe ich dich. Ja. Und dann. Ha, 9 Euro. Ah, Kiste ja. zu Mac. Ah nein. Komm bis zur Linken. Oder doch? Nein. Also, dann säckeln wir heute. Bin ich schon dran. Ich bin nicht hinter dir. Und dann noch Steinchen mitnehmen. Geradeaus, hä? Ah, ein bisschen Golden Flower, auch noch so. Oder schau, Ja. schau, da Teile Richtung machen. Norden. Das ist doch Richtung Norden wollen. Hier hat es ein Strässchen noch, Spanks. Nein, ich will nicht nach Norden. Wollen wir nach Norden? Ja, das ist am weitesten weg vom Süden, oder? Da, Hören wo die Zombie, der Angst kommt. Hm, das ist der gescheiter weiter. Nein, du weißt Da aber nicht passen. Zeug. Nein, ein bisschen Stein wäre aber schon noch praktisch, ja. Da gibt Stein und Eisen, das ist eben gut. Oh, da kommt, das ist ein dicker, der kann. Komm mal. Nein, die nächsten Steine. Und das ist der Köder. Oh, Augenschematik. Oh, Oh, nice. da kommt noch ein Häuschen, du. Ah, schön. Bibi, lies die eins und droppen das andere. Sechs Eier, er hat die Feder gefunden. Wo droppst du eins? Hier, geht drop. Ja, nichts. Ah, jetzt Geht kommt unter eins mir. drauf. Ja, Aha. Das, Ah, da kommt noch der dicke Heb kommt. Ah, wir haben Strand. Oh, oho, was ist denn da? Strand. Oh, jetzt habe ich plötzlich nur noch 23 FPS, was ist los? 28. Das geht wieder rauf. Oh! Das Haus auf Stelzen im Wasser. Das ist schon mal gegeben. Zombie. Oh, das Städtli. Wo ist sie? Da kommen zwei, oder nicht? Ein der da. Hä? Nein, meint, da habe ich gerade Fleisch. eine gegeben. Oh. Hier ein bisschen aufräumen. Denk doch nur. Oh, daneben geschossen. Ja gut, stimmt da wieder. Oh, was für eine Hedy. Ausser, du könntest da in den Trash reinlegen, wir holen es vom Rücken. Hey, ich muss heute ein bisschen etwas Das würde zurückschrauben. gehen, ja. Nee. Soll noch einen geben? Komisch. Ja, noch mal einen geben. Yeah, Nice. er ist gerade gestorben. Na, weil Ich ich nehme es. selber von viel Wasser, würde ich sagen. Bei mir ist nämlich gerade eine Retour gefallen. Oh shit, da kommen zwei Zombies. Bei mir steht der Zombie sogar noch. Ah, Jetzt nein. habe ich noch, Müssen jetzt habe ich noch den wir Leuchtback oder Saramu oben hat. Hey, hey, hey. Oh, Zombie. Zombie, ja. Drinnen oder wo? Und draussen bei mir. Ah, da. Ah, die, der schöne Hedy. Ja, steht. Ich kann langsam wieder Hey, schießen. was könnte ich echt noch wegnehmen da? Das Fleisch gerade eingepackt da. Ah, Shadow. Darfst du es dann nicht vergessen, Spanx? Oh, Achtung, ja. Dort das Fleisch soll ich überhaupt mitnehmen. Gut, Ah. Du da, im Fall. Noch alles ein bisschen retour. Das sieht nach einem schönen, Was, ruhigen ich bin auf kleinen dem Dörfli aus. Also bist du Ich würde sagen, Augen offen halten nach hinten. Alles ein bisschen retour da. Ah, ah. Links ist schon ein Zombie. Ist besser jetzt. Ah. Da gibt es viele Zombies. Es geht. Du hast ganz einen grusigen Grafikpack bei mir. Du glitzerst. Das, was der Saramu gegangen hat. Ah, okay. Das ist aber noch krass, richtige Stelzenstadt hier. Ja. Also, Ah, da muss ich nach dieser Folge die ausloggen. Ah, da gibt's noch mehr, ja. Die einen Relog machen. Komm ich da rein so? Schau da, ich hab da noch ein Buch gefunden. Ich bin gesenzt, da muss. Hey, da kommt ein bisschen viel aus für meinen Geschmack, Mann. Da, der droppt es noch. Okay, Wo bist du? Stehst du vor mir? hinter dir. Ja, dropp's einfach. Merci. Oh, Was? Pistol Book, nice, Ja. merci. Wo ist denn da noch einer? Wow, Da, irgendwo. Da unten kommt Achtung, der Schleicher Spanky. da. Ah, Kriecher. Oh, voll verfehlt. Die schleicht er mal blöd um. Oh, Achtung, kommt rauf. Ja, mein Boden ist kaputt. Ich muss ihn neu machen. Shit. Hey, lauf, Saramu. Help. Ah, sie harte Siechen. Ich kann dir gerade nicht helfen. Steht, du Sauhung. Aber jetzt, Ich hab kein Pfeil mehr, Alter. Scheiße. Ich schon noch. Hey, jetzt ist er da. So, jetzt mal töten. Weißt du, wie lange es da geht, bis wir da drinnen sind? Geht es hier durch schneller? Ja. Kann ich da jetzt noch? Kann ich nicht Pfeile? Ich muss schnell noch ein paar Pfeile machen, würde ich sagen. Jo. Was? Soll ich machen? Ich hacke mich da auf rein. Wolltest du jetzt raus da? Ah, das ist eine kleine Horde. Hey, shit, da kommt nochmal ein Rudel, Mann. Ja. Nimmst du gerade runter, hä? Mhm, ja. Ja, springt schön, du. Mit dem blöden Steinhämmerli geht's ja gleich gut. So hoch. Und besser als der Tür. Ja. Boah, Headshot. Bück dich, bück dich. So, Leg da mal auf den Boden, Mann. Etwas Spannendes finden. Keule bearbeiten. Nix. Potato-Samen. Oder ein Potato. Gut. Ah, safe, du Bitte da, nicht. safe. Ich tue einfach mal heute hier ein bisschen zu, dass keiner zu uns rein kann. So. Hilfe. Ja, bis jetzt ist noch nie etwas Spannendes in diesen Safes drin gewesen, immer nur Müll. Ich glaube, es liegt ein bisschen auf der Stufe, die du hast, oder meinst du nicht? Ja, bis jetzt sind immer nur einzelne kleine Waffenteile drin gewesen. Nie ganze Waffen. Ist gerade ein bisschen abgegangen da, hä? Mhm. Das Craft 3 Wood Frames habe ich ja schon. Ja, ich brauche dringend ein Feder, Mann. Ja, wir können ja noch ja Schatzkarten finden. Ich habe jetzt noch keine Karte haben schon gefunden, aber noch nie einen Schatz ausgegraben. Ja, gehen wir mal da rein. Hast du da Koordinaten drauf, oder wie? Das ist Ja, es neu, tut's dir oder? Nachher auf der Map tut's dir nachher anzeigen. Auch wenn du oben in der kleinen Minimap schaust, es hat nachher die Richtung, was dir anzeigt. Wenn du eine Karte gefunden hast, zeigt sie sich direkt an. Ah, sehr Ja. schön. Muss einfach read. Ja. Ja. Bist du am Federli suchen, Spanky? Eigentlich. Nein. Sonst macht er noch, gell? Und schau, hier wird auch nur ein Seich drin sein. Meistens so, ja. Ja, aber haben wir noch ein schönes Dörfchen, das wir da entdeckt haben. Ich bin gespannt, was wir da noch alles finden. Ja, geht halt im Moment, hä? Aber das zweite immerhin, eine Runde schneller. Ja, das Zeug geht bedeutend schneller, ja. Wo bei euch, Jungs? Was ist da los? Ein kleines Hörterli abgeschossen gerade. Ah, da ein paar Häuser entdeckt, ja. Banky ist Aber alt. irgendwie, Ich weiss da. aber irgendwie leide ich unter dem Fluch, dass ich einfach keine Federn finde. Ui. Ja, bin ja Problem. Okay. Hast du Hunger? Ja, hast du noch etwas essen? Ja, keine Energie mehr. Jetzt haben wir ihn dann. Trinken kannst du auch nicht mehr so schnell wie früher. Ja, aber dafür kannst du aus dem Inventar saufen und essen. Das finde ich fantastisch. Ah, das hast du beim letzten Mal auch schon können. Ah, hast du das schon können? Ja. Ist mir noch nicht aufgefallen. Aber vorher hast du gerade gestaffelt können trinken, zack, zack, zack. Jetzt musst du erst mal warten, bis es wirklich fast abgelegt hat und das Hämmerli da vorne. Ja, ist gut. Nein, Hämmerli kaputt. Auf der Nicht mehr Zielgerade. geht. Oh, nicht mehr holen. Wir haben ja Ah, gerade du kannst Antibiotika gefunden. Cool. Noch etwas drin? Und ein Cooking Pot. Ah, Leather-Glove-Schematik, 28 Papier und ein Shotgun-Stock. Ich droppe dir jetzt dort etwas. Bist du da? Ich bin hinter dir, ja. Gut, gedroppt. Ich bin da mal in dem Haus am Lauten, so rum. Egal. Was du gelesen hast, dann gehen wir noch weiter. Ja. Denkt ihr an die Köder, wo wir das Fleisch haben drin haben? Ist die auch aufgenommen oder nochmal kaputt gemacht? Kaputt gemacht. Früher hast du sie auch Früher aufgenommen, hast du die gell? aufgenommen können mitnehmen, ja. Aha. Wenn wir mal... Irgendwie gelustet mir das Haus dort auf dem Wasser raus. Ich gehe das als erstes mal nehmen. Du bist halt Kommst du mit? Ja, komm. So etwas habe ich ja wirklich noch nie gesehen. Aber was sich Man nicht massiv einmal- verändert hat, vom Schnurren her, hä, vom Hat man nicht einmal die Zombies können anzünden irgendwie? Mit der Ich muss mal unter Fackel. Wasser näher schauen. Ah ja, das das ist geht immer noch. wirklich Stelzen, hä? Ja. Aber das habe ich von weitem gesehen, ja. Komisch dünkt. Das wäre auch noch interessant für eine Base, hä? Na gut, dass ich dir das Zeug kaputt hole. Kommst du nicht mal irgendwo rauf? Mhm. Mal jetzt Leiter. Ah, sogar. Ah, meine Maus mit. Ja, fast ersoffen. Und rauf! Eine Sau im Haus innen. Mach sie kaputt. Ja, das habe ich auch noch nie gesehen. Mach sie kaputt, die So, Sau. und rauf! Da kommst du nicht mal rauf, hä? Oh je. Das ist verpackt im Haus innen, so geil. Da ist also ja Frames dabei. Da kommt doch auf das Frame rauf. Da, dann auf das Frame rauf. Mit was muss ich die ausnehmen? Mit Bieli einfach? Mhm. Oder wenn du hast ein Hunting Knife. Nein. Ich hasse schon eins. Du hast Rumhacken. wieder sie von anderen. Die Hälfte zerlegt. Und dann ist noch der Bär. Jetzt sollte es rein theoretisch nicht gehen. Okay. Nein. Ih, das Wasser geht Zusammenbruch. Ah, okay. Oh, Okay. Jetzt ist wieder normal, das Wasser ist zusammengebrochen. Wow. Mir tut's gerne noch. Kommt man so nicht rauf. Ja, da kommt man wirklich nicht rauf. Ich denke. Dann gehen wir wieder retour. Noch die Zähne schauen. Du hast nicht jetzt irgendeine Grafik-Bug. Hier ist auch noch eine Leiter. Wow! Da ist auch dort. Wow, wieso bist du Wasser besteht? Was ist? Ich bin tot. Ja, warum bin ich jetzt tot? Bist du ertrunken, oder? Nein, überhaupt nicht. Über Wasser gewesen. Ich habe vorhin gerade gegessen und getrunken. Wo ist das Problem? Da ist nichts gegangen. Hast du noch irgendwie Blüten gehabt, oder? Nein, nichts. Komisch. Ja. Jetzt bin ich alleine. Mimi? Aber erstaunlich. Weißt, man hat auch nicht zapfen, als Waffen hätte können ausrüsten. Dann mit einem Tanzapfel um den schmeissen, oder was? Ich weiss nicht wieso, aber man kann ausrüsten. Equip. Ah, ist das einfach ein Gürtel-Equipment? Stirb! Stirb! Dann hat sie nicht mal etwas. The next one. Hat er mich gesehen? Ja, jetzt schon. Okay, Junge, nicht mehr viel. Oh, da ist ihm mit in die Schnurren. Macht nichts. Oh, nice. Hier oben. Nein, jetzt kommt schon wieder eine. Hey, die haben so nichts. Ich komme. Oh ja, schon 15 Skillpunkte zum Verteilen. Ich mache als erstes Survivor. Dann müssen wir weniger essen. Wo bist du jetzt gerade? Hinter dem Stelzenhaus. Im Wald. Also auf der anderen Seite? Wald. Häuschen. Ich werde jetzt eigentlich mit. Das geht ja gar nicht. Frames über. Ich bin darum wieder da jetzt. Ich bin jetzt wieder das Stelzhäuschen von dort, wo wir sie aufgebrochen, vom See. Okay, ich bin auf der anderen Seite, aber ich komme schon zu dir. Okay. Oder willst du deine Leichen noch looten? Ja, bis jetzt geht schnell. Mein Säckchen ist dort unten, ja. Falls es so tief kannst tauchen. Eben das andere, hä? Ja, probiere es jetzt nicht, da musst du doch rauf können. Spanky, kannst du dann schnell zu mir kommen? Ich brauche deine Hilfe bei einem ganz Safe öffnen. Ja. Nein, das dauert nicht so ewig. Ja, viel war es auch nicht gewesen. Sagst du, da. Pfeilenbogen. Das ist schon krass, dass der so bockig tut, der will einfach wirklich nicht rauf. Oh, da kommt wieder ein Zombie. Nein, komm, vergessen wir es, bevor ich auch noch ertrinke. Auf welcher Seite bist du da jetzt bei? Warte, ich komme zu dir, ja, die haben markiert. Da, wo wir sie aufgebrochen. Ja, hinter ist Zombie, siehst du den? Ja. Ja, wieder am Abschießen. So weit es geht. Ich bin hartnäckig. Cool. Nice. Endlich Ja, hätte ich wobei. bekommen. Ja, schön. Lassen wir den ganz safe mal noch ganz safe lassen. Oh, jetzt habe ich Jetzt habe ich einfach, Todesleck des Todes gehabt. hab ich einfach Fleisch im Sack. Hä? Dink. Ja, jetzt gehen wir noch mit Kannst du Hingern auch noch raus. gleich Köder tun? Mhm. Oh, verklüpft Wir mich haben jetzt. nur noch zwei Schüsse. Hast du mich verklüpft? Weißt du was, ich lege mein Aber Fleisch in den droppt er auch Briefkasten. Vor dem Haus. Ja, genau, mach mal. Okay, bin da. Denkt ihr an das Fett, gell? Das auch. Welches Fett? Hey, merci vielmals. Ah, das Geiles stinkt hier. auch. Dankeschön. Nein, das Ja. stinkt gar nicht. Mal? Da haben wir keine Pipi Anzeichen, drauf, dass es Schuss. stinkt. Nicht? Okay. Nö. Oh, links hat es ein paar Häuschen, hä? Mhm. Also noch eins habe ich gesehen. Ja, cool. Ich gehe mal geradeaus. Ich nehme das mal im Wald an. Ja, wo wir dann nachher? 2, 4 Zombies. 5, 6. Ja, je. Braucht einiges an Schuss. Ja, ist so. Kann auch eine Hätte geben. Braucht nicht so viel. Ja, wenn wir es schaffen, ja. Aber ich glaube, das ist ein bisschen schwieriger da hier. Oh. Wow. Zwei daneben, shit. Der wackelt nicht so doof. Ja, das ist geil. Von Seite habe ich nichts genommen. Kommt der noch einmal? Ah, da ist nicht mal da. Sack. Wow. Ja, da ist auch wieder Ja, irgendwie Zombies, Mann, aber Was, Keine ist schon wieder unterwegs? in meinem Haus, da wo ich reingehe. Jetzt ist er da. Oh, Ah, ich glaube, die sind hier in der... da. Oh, Bibi, hat er etwas? Keine Ahnung, was das für ein Gebäude ist. Ah, hier. Droppet. Oh, da ist Ah, schon weißt wieder du. ganz safe. Ah, cool. Ah, noch Zombie, Zombie. Oh, ich habe zwei Multi-Bread gefunden, Jungs. Nice. Antibiotika habe ich auch schon. Ich muss sagen, das war mal ein Hätte gewesen. Weil das war Nice, nicht ja, ich gelangt, hat's getan. Mhm. Warte, ich gebe dir da die Hälfte von dem, was es gegeben hat. Etwas Gutes gegeben, oder was? Ein bisschen Essen und Ich habe ein Glas Wasser. MacDivers Book gefunden, Mann. Noch etwas hier. Ja, da kannst du Magnums Ah, zusammenbauen. Beans. Ah. Lecker. Das war's. Ich habe einen Forge! Ich habe einen Forge! Ist Ich immer habe noch die Yeah. gleiche Hütte drin, oder nicht? Ein Campino, Genau, oder das was? Ju. Genau die gleiche vorher aber, ja. Aber da ist die Küche, da kannst du die ganze Küche wieder looten. Mau, Nice. geil. Da gibt's wieder nichts, unglaublich. Nicht leer. Ja, da ist aber noch gleiche früher. Das andere Haus ist in dem Fall eigentlich etwas Neues. Nice, nice. Ich habe sie gerade markiert. Nicht mal so weit, oder? Ich gehe mal in den ersten Stock. Yep. Was da hat schon einer gelootet? Was soll das? Vielleicht ich. Da ist noch mehr Schrank, der gelootet ist. Ist das schnell gewesen? Nein. Tarabu, Oh, schönes Bett, das gibt es nicht mehr. ich brauche Hilfe. Das. Komm. Oh shit, ich stirb. Nein, ist Keine Ahnung. nicht. Sorry. Wo bist du? Nein. In einem Schon wieder Haus. so ein doofes Spritzenset. Komm, was hast du für ein Problem? Aha. Ja, da im Stegenhaus, Krankenschwester oben. Ich würde sagen, die markieren wir uns, die Hütte. He? Nehmen wir davon. Gut. Also, Ja, ich habe sie gleich selber markiert. davon. Ja. Noch weiter rauf. Noch weiter rauf. Da auf der Stege irgendwo. Nein, jetzt habe ich das Falsche Ja. hergestellt. Bitch! Was ist das? Gut. Gut, dann gehe ich weiter. Merci. Bitte. Wieder ein bisschen verbarrikadieren, dass wir auch, wenn wir um die Nacht herum noch hier in der Gegend sollten sein, hätten wir auch etwas. Hilft da gerade ein bisschen. Brauchst du gerade Painkillers, Spanky? Habe ich. Wo mal, was habe ich da? Nein, ich habe selber Painkillers. Okay. Shit! Hm? Ich finde jetzt tatsächlich ein Häufchen Scheissdreck in meinem Klo. Ja. Ja. Das kannst du im Saramu anschiessen. Nein, mach's lieber nicht. Wegen? Wird man doch krank davon? Nein, aber es ist scheiße. Wortwörtlich. Ah, kein Holz mehr. Ja, es ist wirklich scheiße. Scheisse hat so an sich. Ja. Darum findet man es halt im Klo, hä? Wir haben jetzt schon ausgelootet. Schau, vielleicht finden wir gerade ein bisschen Clay bei, dann würde ich gerade ein bisschen Clay fortschiessen. Craften wir von Orti eine Schaufel. In dem Holzabbau rein, weil meist. Ja. Baum fällt. Baum fehlt. Go! Richtig Haus zu. Fast aufs Haus. Oh yeah. Hä? Das Die Hütte kaputt machen. Ja, das sind die Väter. Die Väter. Hey, rauf. Yeah. Weißt du einfach schon, die Quests. Ich habe ja schon ein Nest gemacht, aber ich muss jetzt noch ein Craft, ein Bedroll, oder? Ja. Geht gleich als allen, hä? So, Schaufel. Klein suchen. Mal auf die Uhr geblickt. Klein. Hinter dir war es. Dreh dich um, geradeaus, geradeaus. Geradeaus, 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 geradeaus. Ah ja, guck Links jetzt. am Boden, genau, ja. Nice, merci Bibi. Danke, wie sieht es bei dir aus, wenn wir dann weiter? Also Bibi, meinst du die Let's Play-Uhr? Ich habe das gefragt, ja, die habe ich gemeint. Ich habe schon die ganze Zeit im Rätseln. Ich habe vergessen, wenn wir gestartet haben. Ich weiss Das nicht, ist du hast gesagt, Viertel vor. Ja. bis am Viertel vor. Bis Viertel vor. Nice, gut, dann machen wir jetzt ein kleines Folgenpäuschen. Und der Bibi und ich gehen in der nächsten Folge dort noch die Stadt looten und mal die Forge in Betrieb nehmen. Würde ich sagen, merci fürs Zuschauen, wenn es euch gefallen hat. Wow, ein Bär! Mimi! Baum fehlt. Nee. Baum fällt. Ich fluchte der Horti. Wow. Mimi. Mimi. Das ist ein Bär, oder was? Ja, Mimi. Ah, wo ist er? Ich sehe ihn nie. Das war nicht beim Clay gewesen. Ah, jetzt sehe ich ihn, ja. Jetzt habe ich wieder Nüsse. Jetzt bin ich auf dem Balkon. Aber eben, wie wir schon gesagt haben, machen wir ein kleines Folgepäuschen. Merci fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao. Merci. Tschüss zusammen.